Ja, könnte, aber. Mahlzeit. Hi. Gucken, was da Kind macht. Da sitzen. Ja. Dann gehen wir da weg, bevor du das gleich runterliegst. Ah, hier hänge ich gerade schon, das ist scheiße, Mann. Weil das kaputt ist. Aber ich steck fest, nicht alles zu weit. Ja, geht einer hoch. Guck mal, die Augen. Ich mag das nicht. Ich komme gerade rein, ich sag nicht auf den Namen. Eckkönig. Vorne am Ecker. Joanna, ich muss das Tempo vorgehen. Was? Ich geb dir mal das Tempo. Hier ist Wasser, Mama. Stehen bleiben. Stehen bleiben. Da ist Wasser. Okay, ich hab Wie bist du denn jetzt hingekommen?
Alles gut eingepackt. Platz. Und jetzt ist es nicht schlimm. Oder? Geil, oder? Haben wir noch nicht. Alles dauert. Ja.